Rainer Maria Rilke. Ich bin derselbe noch. Ich bin derselbe noch, der kniete vor dir im mönchischen Gewand, der tiefe, dienende Levite, den du erfüllt, der dich erfand. Die Stimme einer stillen Zelle, an der die Welt vorüberweht, und du bist immer noch die Welle, die über all Dinge geht. Es ist nichts anderes, nur ein Meer, aus dem die Länder manchmal steigen. Es ist nichts anderes, denn ein Schweigen von schönen Engeln und von Geigen. Und der Verschwiegene ist der, zu dem sich alle Dinge neigen, von seiner Stärke strahlen schwer. Bist du denn alles, ich, der eine, der sich ergibt und sich empört? Bin ich denn nicht das Allgemeine? Bin ich nicht alles, wenn ich weine? Und du, der eine, der es hört? Hörst du denn etwas neben mir? Sind da noch Stimmen außer meiner? Ist da ein Sturm? Auch ich bin einer, und meine Wälder winken dir. Ist da ein Lied, ein krankes, kleines, das dich an mich erhören stört? Auch ich bin eines, höre meines, das einsam ist und unerhört. Ich bin dasselbe noch, der Bange dich manchmal fragte, wer du seist. Nach jedem Sonnenuntergang bin ich verwundet und verwaist, ein Blasser, allem Abgelöster und ein Verschmähter, jeder Schar. Und alle Dinge stehen wie Klöster, in denen ich gefangen war. Dann brauch ich dich, du Eingeweihter, du sanfter Nachbar jeder Not, du meines Leidens leiser Zweiter, du Gott, dann brauch ich dich wie Brot. Du weißt vielleicht nicht, wie die Nächte für Menschen, die nicht schlafen sind, da sind sie alle Ungerechte, der Greis, die Jungfrau und das Kind. Sie fahren auf, wie totgesagt, von schwarzen Dingen nah umgeben, und ihre weißen Hände beben, verwoben in ein wildes Leben wie Hunde, in ein Bild der Jagd. Vergangenes steht noch bevor, und in der Zukunft liegen Leichen. Ein Mann im Mantel pocht am Tor, und mit dem Auge und dem Ohr ist noch kein erstes Morgenzeichen, kein Hahnruf ist noch zu erreichen. Die Nacht ist wie ein großes Haus, und mit der Angst der wunden Hände reißen sie Türen in die Wände, dann kommen Gänge ohne Ende, und nirgends ist ein Tor hinaus. Und so, mein Gott, ist jede Nacht, immer sind welche aufgewacht, die gehen und gehen und dich nicht finden. Hörst du sie mit dem Schritt vom Blinden das Dunkel treten? Auf Treppen, die sich niederwinden, hörst du sie beben? Hörst du sie fallen auf den schwarzen Steinen? Du musst sie weinen hören, denn sie weinen. Ich suche dich, weil sie vorübergehen an meiner Tür. Ich kann sie beinahe sehen. Wen soll ich rufen, wenn nicht den,
der dunkel ist und mächtiger als Nacht, den einzigen, der ohne Lampe wacht und doch nicht bangt, den Tiefen, den das Licht noch nicht verwöhnt hat und von dem ich weiß, weil er mit Bäumen aus der Erde bricht und weil er leis als Duft in mein gesenktes Angesicht aus Erde steigt.